Wusste ich doch. Du hast ja also schon wieder meinen blauen Zaubermantel aus dem Schrank gemopst. Ich hab doch gesagt, der gehört mir. Und meine Schuhe hast du auch an. Aber ich finde, die stehen mir ganz gut. Pappalapapp. Sowas dürfen nur echte Zauberer tragen, so wie ich einer bin. Aber ich bin doch auch ein Zauberer. Nein. Guck dir mal deinen Zauberstab an. Das ist ein Ast, den du im Wald gefunden hast. Nein, das ist ein richtiger Zauberstab. Weißt du was? Du bist blöd und deine Schuhe sind auch blöd. Lass mich in Ruhe und bring meine Sachen zurück. Ist denn das? Erwartest du Besuch? Die Pferde im Teppich eingewickelt. Das habe ich ja noch nie gesehen. Meinst du, die sind von der Post? Wie viele kommen denn da noch? Stopp! Seid gegrüßt, Zauberer des Waldes. Mein Name ist Ritter Klaus. Ich komme aus dem weit entfernten Sachsenland. So, so. Und was führt dich in unseren schönen Wald? Habt ihr euch verlaufen, beziehungsweise habt ihr euch verritten? Nein, uns führt etwas anderes her. Bei uns im Königreich erzählt man sich von einem Schatz, der bei euch im Wald vergraben sein soll. Schatz, was denn für ein Schatz? Haben wir hier nicht gesehen. Bei uns gibt's nur Blätter, Bäume und Sträucher, aber keinen Schatz. Da müsst ihr euch wohl verlaufen haben. So, wir müssen da mal weitermachen. Schönen Tag noch. Sag mal, kleiner Zauberer, verheimlichst du mir etwa was? Ich glaube, ich bin hier ziemlich richtig. Überleg lieber noch mal ganz genau. Und zwar, bevor ich mein Schwert ziehe. Nee, nee, hier gibt's nix. Aber Kaffee und Kuchen könnten wir euch anbieten. Zauberer, ich warne dich. Ich kann auch anders. Also gut, dann keinen Kuchen. Schönen Tag noch. Ihr habt das Schicksal herausgefordert. Männer, greift zu den Waffen. So, jetzt könnt ihr was erleben. Na toll, das haben wir jetzt davon. Jetzt mach mal was, du mit deinem tollen Zauberstab. Ja, kein Problem. Abracadabra, Simsalabim, dreimal schwarzer Kater. Hex, Hex. Na, ganz toll hast du das gemacht. Warte mal nochmal. Eins, zwei, drei. Zauber kommt vorbei. Was ist denn das jetzt hier? Jetzt sitze ich ja verkehrt rum auf meinem Pferd. Zauberer, das hast du nicht umsonst gemacht. Einen Ritter verspottet man nicht so. Männer, absteigen! So, ich glaube, jetzt muss ich aber auch mal langsam was machen hier. Simsalabim, Simsalabim, Bambasaladu Saladim. Sag mal, was war das denn für ein Zauberspruch? Guck dir mal die kleinen Ritter an. Ja, du weißt doch, ich übe noch.
Ja. Nur weil du meinen Zaubermantel anhast, denkst du, du bist ein Zauberer. Das geht nicht. Aber guck mal, die Ritter sind doch jetzt weg. Ja, die Ritter sind weg. Na ja. Jedenfalls sind sie jetzt 1 Meter kleiner. So. Und ihr macht euch jetzt vom Acker. Genau. Raus aus unserem Wald. Gefahr gebannt. Sag mal, dieser Zauberspruch, wie ging der gleich noch? Simsalabim, bam, basala, du, sala, dim. Ach nee, bist du jetzt komplett verrückt geworden? Mach das wieder rückgängig. Okay, ich versuch's. Aber so als Hund gefällst du mir eigentlich auch ganz gut. Dann kann ich wenigstens öfter deinen Zaubermantel tragen. Pappalapapp, mach das rückgängig. Na gut, ich versuch's dann noch mal. Hokus Pokus Fidibus, dreimal schwarzer Kater. Oh je. Oh je. Na, tolle Wolle, du und dein Zauberast. Aber, Nichts. aber Willi. Nee, ich hab die Schnauze voll. Willi, Willi, bleib mal ruhig. Das geht bestimmt wieder von alleine weg. In der Zeit können wir ja ein paar Knochen suchen. Ich weiß auch schon, wo ein ganz, ganz großer liegt. Komm, Willi, komm.